Diese hier zum Kauf angebotene neuwertige Dreizimmerwohnung befindet sich auf Rügen. Das im Jahr 2015 erbaute Haus verfügt über 3 Etagen. Die Wohnung befindet sich in der ersten Etage und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Haus hat einen Personenaufzug. Das Objekt verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Einbauküche und einen Außenparkplatz. Bei einer Wohnfläche von ca. 85 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Wohnung auf 271.000 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.